Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und herzlich willkommen auf unserem Kanal. Und ja, ich habe mir überlegt, wir haben doch mega lang schon einen Elgato, mit dem können wir eigentlich live streamen. Und bevor ich tatsächlich wirklich in den Krieg gegangen, also besser gesagt in WK, habe ich gedacht, komm, machen wir noch schnell ein Livestreaming, bevor ich dann 4 Wochen weg bin vom Bildschirm. Und ja, das wäre heute Abend am 8 Uhr und ich würde mich freuen, wenn ihr würdet vorbeischauen. Der Link ist natürlich in der Beschreibung auf Twitch TV. Und ja, angesprochen wird natürlich das Battlefield 4, weil das werde ich auch zocken. Und natürlich rede ich auch ein bisschen über das COD Ghost, weil es sind doch beide Spiele fast zur gleichen Zeit rausgekommen. Und das sind, denke ich mal, momentan die Spiele, die am meisten gezockt werden. Dort gehört ein bisschen meine Meinung zu diesen zwei Spielen. Und ihr könnt es natürlich dann rechts im Chat hineinschreiben, wenn ihr ein Thema habt, das ich ansprechen soll. Dann schaue ich immer mal schnell wieder ein bisschen vorbei und werde das natürlich anschauen. Ja, im Hintergrund sehen ihr mich eigentlich im Heli ein bisschen am Rumdüsen und ja, am Schluss habe ich doch noch einen merkwürdigen Kill gemacht mit einem, ja, ich wollte es gar nicht verraten, schaut einfach fertig. Und ja, ich hoffe, ich sehe euch am 8. Und ja, würde mich freuen. Bis dann, tschüss zusammen.